Hallo. Das Telefon jetzt mal. Genau, bitte. Wie war Ihr Name nochmal? Okay. Meine Güte. So viel Polizei verschwinden die Bürger, was ist denn da los? Haben sie sonst nichts zu tun oder wie? Was ist das für eine Unverhältnismäßigkeit, die herrscht? Und bitte Ihr Handy weg. Hallo. Nein, nein, wir dokumentieren. Wir dokumentieren hier. Dokumentation hat uns verletzt, Mal. Okay. Also von Ihnen wurden jetzt die Personalien erhoben. Herr Bischof, Ihre Bereitheit. Halt, wir sind ja in einer Demonstrationsnachbesprechung. Nein. Doch, sind wir. Na gut, Nachbesprechung ja. Ja, eben. Aber die Versammlungsbehörde hat eindeutig gesagt, es ist hier keine Versammlung nach Artikel 8. Doch, natürlich ist das. Das ist angemeldet sogar. Natürlich. Nicht angemeldet. Doch. Doch, Wir haben ist es ja nicht. wohl angemeldet worden. Ja. Deshalb brauchen wir nicht Also, rumdiskutieren. Ich habe direkt Sie- Rücksprache gehalten mit der Sie brechen also wieder Versammlungsbehörde. das Grundgesetz, oder wie? Wie es die Polizei ja gemeinhin gerne tut. Diese Zusammenkunft ist nicht gedeckt durch den Artikel 8. Natürlich. Wir demonstrieren hier. Egal. Wir demonstrieren hier. Das kann ja mal jetzt nicht egal sein. Also erstens mal, Wir diskutieren jetzt mit dem, Sie können nicht diskutieren, aber Sie können mit Ihren Waffen dieses Grundstück verlassen, weil hier gilt das Hausrecht. Hier sind keine Waffen erlaubt. Jetzt, letzte Mal, wir reden jetzt Ihre Personalien und dann ist diese Veranstaltung beendet. Okay, Wir dürfen alles Es ist rechtlich hier eine überprüfen Demonstration. lassen. Herr Bischof, Es ist eine alles- Demonstration Herr gegen die Bischof- Anmaßung der Polizei, wie es sie zum Beispiel hier stattfindet. Ganz offensichtlich. Alles, was Sie Also. wollen. Wir werden hier keinen Widerstand leisten. Also, dann Aber wenn halten Sie hier sich da dran. wenn Sie Ihre Maßnahme durchführen oder wenn Sie hier irgendjemand anfassen, nehmen wir das an für die sofortige Übertragung eines Sicherungsrechts in Höhe von 90 Billionen United States Dollars oder einer anderen gültigen Währung der Vereinigten Staaten und die sofortige Aktivierung durch mich. Ich muss mal fragen, die Polizei, haben Sie eigentlich noch Maß und Ziel? Wie rücken Sie an mit einer riesigen Zahl hier zu friedlichen Menschen? Also die bitte sich- einzeln die Personen die sich hier rausführen und die friedlich Personalien festhalten. versammeln? Was soll das? Was tun Sie 90 hier? Billionen Ich für sage jeden, Ihnen, der angefasst wird. Ich sage Ihnen, Sie werden dafür zur Verantwortung gezogen werden. Bitte muss ich langsam genau. Halt, bleiben Sie bitte hier.